So, und weiter. Wo ist das Gefängnis? Ich hab ihn getroffen. Hey, schon, Harris. Ich sehe sie. Der Harris. Ich hab ihn getroffen. Der mutiert zum Rambo. Das ist Gefängnis, ha? Wir haben noch 19 Minuten. Und dann, glaub ich, kommt die Wachablösung. Da, mein ich, wird's übel. Pass auf. Ich mach mit den da. Feind! Ist weg. Ja, sag einmal. Der war ja schneller als ich. Pass auf. Ob der rausgeht. Vielleicht ist er so blöd. Natürlich. Es ist ja ein Nazi. Geht das? Praktisch. Feindkontakt! Geht naus, Freunde. Ich hab genügend Kugeln für alle. Arrest heißt das. Na gut. Und das ist das Gefängnis, ha? Willkommen. Ja, wie, jetzt keiner mehr da? War das alles? Dorthin! Okay. Ich tät mal sagen, wir müssen da die Räume sichern, ha? Ich mein, die könnten ja überall sein. Ich schau mal nach, oder? Schaden kann's ja nicht. Ja, kein Schwein da, schön. Oh, das war schon alles. Weil normalerweise rennen sie dann raus, wenn einer rumballert. Gibt eine Panzerfaust. Was, das war schon alles. Na gut. Besser als gar nix. Ja, pass auf, wir sind von da reingekommen. Wo sind die Gefangenen? Zur Sicherheit. Sind die da drin? Ach so, da komm ich gar nicht raus. Na gut. Dann eben nicht. Position halten! Männer, aufpassen. Darf keiner reinkommen. Wo sind die Gefangenen? Ah, da schon her. Der Folterkeller. Ich nehm mal meine Thompson. Sollte da unten ein Nazi sein Unwesen treiben, dann kriegt er meine Thompson zum Spüren. Schau mal. Feindkontakt. Getötet. Kugelkontakt. Wer noch? Wo ist er her? Das war mal nicht der Hauptmann. Der Herr Hauptmann. Aufschließen. Ja, hammer's ja. Weg das. We were afraid nobody knew what had happened to us. We'd given up hope. Thanks. We owe you one. Der Joseph Kellner. Ja gut. Ein Gefangener. Das is der einzige gewesen. Da is noch einer. Der Andrew McBeal. Und es läutet. Thank you, sir. Hope you can get us out of here alive. Oh Gott. Aufgabe erfüllt. Wer is dann da drin? Ach so, gar keiner. Die war für mich reserviert. Ich tät mal sagen, wir gehen. Warte mal, Kumpel. Nein. Nehmen. Klar doch. Auf geht's, Kumpel. Nimm die Knarre. Das ist unmöglich. Was heißt unmöglich? Nehmen. Okay. So, mein Kumpel, hast du deine Knarre? Warte mal. Ach so, ich kann gar nicht umschalten. Ja gut. Folgt mir! Verlass dich auf mich! Folgt mir! Okay! Ich glaub mal, das is nicht gewollt, dass die rumballern. Ich mein, das sind ja Gefangene. Und wir haben noch 13 Minuten. Also knapp. Das heißt jetzt. Feindkontakt! Wo sagt der? Welcher Feindkontakt? Wo? Bist du wahnsinnig? Das heißt jetzt, wir müssen abhauen. Folgt mir! Verlass dich. Okay. Klar doch. Mit dem Mausi da. Feindkontakt! So mal. Sie kommen von vorne und hinten. Er ist weg. Und der McBeal ist schon angeschlagen. Alter, reiß dich zusammen. Alter. Ja, was ist denn da los? Ich seh grad, der Tchaikovsky ist tot. Scheißdreck. Immer der gleiche. Da liegt er. Der Doktor Tchaikovsky. Ja, wie schaut denn da aus? Da gehört einmal gekehrt, ha? Wo? Was? Diese Sau schon wieder um. Oh, warte mal. Eine hundsgemeine Art, ha? Feindkontakt! Folgt mir! Klar doch. Klar doch. Verlass dich auf mich. Okay. Ja, die sind da mal schön. Wie kommen die da rauf? Feind getötet. Sichtkontakt. Ja, wo ballerst denn du hin? Oh Gott, schön. Alle mit der Granaten umbracht. Folgt mir! Okay. Okay. Männer, geht's einer da? Wir verziehen uns in den Keller. Da man is gesünder unten. Kennt ihr's? Oben da. Wo sind die Gefangenen? Dorthin! Okay. Klar doch. Verlass dich auf mich. Hier bleiben! Ja, gut. Die sind alle im Keller unten. Da unten kann uns wenigstens keiner angreifen, außer er kommt durch die Tür. Und dann ist er fällig. Was quietscht denn da? Ja, und weiter. Hallo. Ihr Nazis, ihr dürft gern eintreten. Zeig das. Jetzt hat er sich angesprochen gefühlt. Sicht. Sag einmal. Sag einmal, Scheiße. Moment. Das, mein ich, überleb ich nicht. Sag mal, hab ich Granaten? Wer quietscht? Schau mal das an. Ganzes Rudel, hä? Geh mal her da. Dieser Spion, hä? Feindkontakt. Scheiße. Feind getötet. Er ist Hampelmänner. Da sind sie. Für jeden Deppen eine Kugel. Oder zwei. Getroffen. Hey, Freundchen. Feind gesichtet. Er ist tot. Hoppala. Ist weg. So ein kleiner Salto, hä? Feind in Sicht. Sag einmal. Die ganze Wehrmacht ist mir auf die Fersen. Jetzt ist die Lage relativ ruhig, ha? Totenstille. Im wahrsten Sinne. Das heißt, ich könnt eigentlich speichern, oder? War zumindest ein guter Moment. Wollen wir nachschauen, ob die Luft rein ist. Aber ich tät mal sagen, in der Luft liegt der Hauch des Todes, so wie's da ausschaut. Schau dir mal das an. Hey, ihr Nazis, wie schaut's denn aus mit Frieden? Eine Tür, na gut. Die gingen mit der Zeit automatisch zu, gell? Jetzt ist die Lage relativ ruhig, schön. Und es ist ziemlich ungesund, was der da treibt. Sag mal, dieser Scharfschütze. Pass auf. Öffne Türen und Fenster. Lass die Kugel herein. Selber schuld. Ja, da ist jetzt geschossen. Und daneben geschossen. Aber ich tät mal sagen, jetzt haben wir aufgeräumt, oder? Feindkontakt! Noch nicht ganz. Da war noch einer. Er ist weg. Das, mein ich, war noch ein Überbleibsel der Wehrmacht. Die Restbestände. Jetzt tät ich mal sagen, wir könnten abmarschieren. Schon, oder? Vielleicht mach ich mal schnell den da. Ein bissel Erste Hilfe. Und vielleicht noch Zweite Hilfe. Ja gut, noch Dritte. Pass auf, Munition. Und den da. Meine Kameraden können mich alle hören, das heißt, mir folgen. Abmarsch. Jetzt müssen wir nämlich wieder ganz oben. Wird passen. Da kann sich eventuell noch jemand herumtummeln, gell? Von den Herrschaften. Wir gängen, Moment. Da durch, da die Song. Dort die Seitenstraßen. Im Moment ist die Lage ruhig, gell? Allerdings zu ruhig, gell? Das heißt meistens nix Gutes. Ja, um Gottes Willen. Ein feindlicher Panzer. Da sind sie. Männer, lauft! Gegen den haben wir keine Chance. Ich hab nämlich keine panzerbrechende Munition dabei. Beziehungsweise Waffen. Ja, wo bin ich jetzt? Alter. Wer zur Hölle schießt da? Alter. Da dreht jemand durch. Alter, lauf. Der Bomber hat einen getroffen. Ja gut. Wo ist der Dritte? Da ist er. Alter, komm. Die Lage ist brenzlig. Eine brenzliche Angelegenheit. Ja, die sperren sich da drin. Geht's weiter. Wir müssen weg da. Und die Aufgabe erfüllt, jawohl. Jetzt muss ich grad da zum Ziel kommen. Wenn möglich in einem Stück. Und mit den Gefangenen. Weg, da sind wir schon. Und? Was sagt er? Well done. I really didn't think you'd get them out of there. We'll take over from here and get them to a safe place. Jump in, boys. We've got to get going now. Goodbye and good luck. Aufgabe erfüllt, sagt das. Ein klarer Sieg, tät ich sagen.